Liebe Kind, jetzt bin ich da. Von weit her bin ich gekommen und bin schon am engen Ort gsi. Und jetzt bin ich ein bisschen müde und möchte ein bisschen hören, was ihr mir zu erzählen habt. Okay. Es rauscht in der Tanne, es nachtet früher im Wald. Um Samichlause Häusli pfeift die Beise eisig kalt. A Grochse drunzelt die Stirne. Jetzt han ich aber Zeit. Vom Morgen an ist Dezember, mein Tag ist nicht mehr weit. Es leuchtet draussen am Himmel, ein Stern fängt zu glänzen an. A wat dem Klaus kann zünden, der muss jetzt heiter haben. Gut gemacht, da ist ein Geschenkli. Ja. Das Nächste? Esel, Eseli, hopsasa, zieht dem Klaus den Schlitten an. Komm im Trab durchs Dörfli ein, mit dem lieben Klaus dabei. Esel, Eseli, hopsasa, hast dein Maß voll Haber gehabt. Gell, du hast eine strenge Zeit und der Weg ist lang und weit. Esel, Eseli, hopsasa, hast die vielen Glöckli an. Kommt vom Wald das feine Gschell, springen wir in die Stube schnell. Wunderbar hast du das gemacht. Da ist ein Sack voll Nüsse. Das Nächste? Zwei kleine Hasen, husch, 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 die hoppeln durch den Wald und Busch. Doch plötzlich rufen sie: „Oh herrje, da hat's ja grosse Trampe im Schnee.“ Das ist ein Mann ganz sicher gsi, mit grossen Schuhen, wer könnte das sein? Doch plötzlich haben sie etwas gesehen, ein Grittibenz im tiefen Schnee. Sie gewackelt mit den langen Ohren und fragen: „Wer hat den verloren?“ Doch knabberit's dann alles geschwind und springet weiter wie der Wind. Nur immer nach diesen Spuren, das kann doch gar nicht ewig dauern. Und endlich stehen sie bei einem Haus, dort leuchtet's hell zum Fenster raus. Sie schauen und jetzt wissen's alles, die Spuren sind vom Samichlaus. Sehr schön. Sehr schön. Schau da, da hast du ein Schokiherz. Das Nächste? Ich höre einen Schritt, ich höre einen Schritt, du kannst mir sagen, was du willst. Stockfister ist's für uns ums Haus. Komm, schau mal zum Fenster aus. Ich höre etwas draus im Gang, es ist mir schon ein bisschen bang. Der Klaus ist heute ins Städtli gekommen, er geht den lieben Kindern noch. Jetzt bin ich aber müchsli still und sagen tue ich nicht mehr viel. Ich höre einen Schritt, ich höre einen Schritt, bringt auch der Klaus mir etwas mit. So. Ja, das ist super gsi. Ciao miteinander und aufs nächste Jahr.